Psalm 22. Jesus hat den Psalm im Sterben gebetet. Da hat's den Menschen angefangen zu dämmern. Darum ist er dann auch am 3. Tag in der Dämmerung auferstanden. Ein Meisterstück. Morgendämmerung. Ein Gesang vom David. Mein Gott, sag, warum hast du mich verlassen? Warum hörst mein Stöhnen nicht? Warum kommst du mir nicht mehr zu Hilfe? Ich rufe Tag und Nacht zu dir. Mein Gott, und du bleibst stumm. Ich finde keine Ruhe. Du bist gleich heilig. Über allen Gesängen von deinem Volk. Dort ist dein Thron. Früher haben sie dir auch vertraut, und du bist sie retten. Laut haben sie gerufen, du hast ihnen geholfen. Niemand hat verebeln müssen, der auf dich vertraut hat. Ich bin kein Mensch mehr, nur ein Wurm. Vertrampen kann mich jeder, der mich sieht. So bin ich schon verachtet bei den Leuten. Sie schüttelt nur den Kopf von weitem, spottet und tun die Nase rümpfen. Der hat schon immer ein bisschen viel gehabt auf seinem Gott. Der soll ihm helfen, wenn er ihm nicht gleich ist. Ja, du bist es selber gsi, wo mich rausgeholt hat aus der Mutter. Du hast mich geleitet an ihre Brust. Angewiesen bin ich gsi auf dich vom ersten Tag an. Lass mich nicht stehen in meiner Not. Ich habe sonst niemand, der helfen kann. Da stehen sie wie Büffel um mich herum und stieren mich neugierig an. Sie reissen das Maul auf gegen mich, wie Leute, die kein zu fressen haben. Ausgeleertes Wasser bin ich nur noch. Alle Knochen tun mir weh. Das Herz ist wie ein Wachs und schmilzt davon. Alles ist trocken in mir inne. Die Zunge klebt mir schon am Gaumen. Willst du mich wirklich sterben lassen? Wie ein Rudel Hunde stehen sie da, wie eine Bande schlimme Gauner. Annageln tun sie mir Hände und Füsse. Ich kann schon alle Knochen zählen, sie aber gaffen mich noch an und finden es lustig, wie im Film. Auch die Kleider teilen sie unter sich und löseln noch um die Tunika. Ach du, bleib jetzt nicht fort von mir. Ich habe nur dich, wo könnte helfen. Rett du mir das Leben vor dem Tod und meine Seele vor diesen Hunden. Reiss mich zum Maul aus von den Leuten und tu mich schützen vor den Büffel. Dann kann ich auch einmal erzählen von deiner Nähe, meine Brüder. Dann rühme ich dich vor allen Leuten. Jetzt feiert ihn, ihr, seine Freunde. Gebt ihm auch der, wo er verdient. Die ganze Welt soll mit uns feiern. Weil er das Elend vom Erdrückten sieht und nicht verachtet hat. Er hat sich nicht versteckt vor ihm, wo er gestöhnt hat zu einem Nuh. Ich has allein nur dir zu verdanken, dass ich wieder singen kann. Mein Versprechen, das ich gegeben habe, löse ich vor allen Leuten. Und dann rufe ich allen Armen, dass sie auch kommen, morgen, essen. Alle sollen ihn feiern, wo ihn gesucht haben in der Not. Dann lebt ihres Herz auch auf, immer, ewig. Dann redet sie überall davon und kehret um zu dir, einem wahren Gott. Auch noch am Ende der Welt tun sie dich verehren und sagen, ja, er ist der Höchste. Er hat das letzte Wort von allem. Auch die schlafen tief im Boden, wo ihr Leben nicht haben können behalten, die tun ihn auch mit uns verehren. Und meine Kind und Kindeskind, die stehen ihm bei mit ihrem Leben und erzählen es immer weiter. Was er da hat unter uns.
dass er sich bewährt hat an den Menschen.